Oh, einer da, komm. Jawohl, ich hab en getrappt, Alter. Nice von Mais. Nice von Mais, dad ich sagen. Aber hinten zum Mol. Ja, Ehre auf alle Fälle. Oh, noch mehr en Biggie. Nice. Ja, mal sehen, scheiß drauf. Ich dad noch en Biggie abgeben sogar, glaub ich. Grüne AK nimmi. Grüne. Habt ihr Action oder was? Down, easy in der Luft. Ah, da fliegt der eine C4. Sorry, nice. Unter dir, Fortnite. Wo, wo, wo? Genau unter dir ist einer. Wo ist der? Wo ist denn der? Da. Hä? Da ist er. Gegner! Oh, meine Karte ist weg. Der gibt mir One-Shot, Alter. Komm na. Ey, der wollte die ganze Zeit. Warte, ich hol mir ein Ding, seine Karten. Scheiße. Wer holt denn die? Holst du Karten, dann mach ich en Andi. Ja, wir holen den Burschen. Gehen wir mal zum Mais zurück. Wo ist der Bruder? Da ist ein Gegner, da ist ein Gegner. Hier unten. Close. Ja. Er ist weak ohne Ende. Jetzt hab ich ihn wieder down geschossen für euch. Na, neu. Alter, ich brauch die. Ah, die Sniper war eigentlich meine. Können wir noch, oder was? Ich brauch auch Air. Ich brauch da Airmun. Oder ein paar Airmun. Ah, ja. Ich hab 120, ich kann da so 30 geben oder so. Wer braucht denn? Aber da fliegt einer vor dir. Zwei. Ja, ja. Drei. Cola ist auch da. Ja, da hinten gelandet. Oh, der Typ ist low. Ich geh vieri. Ich hab runtergeschossen, also nicht. Kann Ghost machen. Ghost. Geh weg, Alter, bau nicht von. Einer knock. Sauber. Der vordere, oder was? Nein. Aber Und ganz hinten 105, 157. Wo ist der? Wo ist denn der? Ja, genau, ich mein. Die scheiß Qua wieder nimmer. Muss man schnell einen Chugger jauen. Kurz. Also. Hier ist ein Bananen-Squad. Mir ist direkt dagegen. Einer down. Fuck, hinter mir. Direkt vor mir. Wow! Alter, ich hab so Ehre genommen, Alter. Alter, den hab ich schon so anders down geschossen. Ja, ja. Ich komm nicht raus. Hau mir die. Hier sind zwei Medikits. Brauch ich unbedingt. Und vier Minis. Hab Trampo. Ist irgendwo ein gescheit Sturmgewehr. Wo ist der? Wo ist der? Hier ist nochmal ein Medikit. Drei Medikits. Da ist auch noch Loot ohne Ende. Ach, die Minis, Alter, brauch alles. Hier an. 400 Schuss. Ja, ich brauch Schuss, Alter. Jetzt drop einmal bitte. Für was? Da hab ich schon hergelegt. Oh, ich hab alles. Jetzt hat's so viel, oder? Ah, keine Ahnung. Oh, hinter mir, hinter mir. Was hinter dir? Gegner oder was? Hat jemand Rocket Schuss? Brauch Rocket Schuss. Am Berg oben. Rocket Schuss, Leute. Sind die da drin oder was? Da oben. Die haben wir. Warte, ich schau. Ja, hab ich. Ja, noch jemand bei euch? Kurz, bei mir sind noch Medikits drin. 37. Was, Ehre. Soll ich umgehen? Schieß mich nimmer. Ehre, bei Trent. Ja. Ah, ich hab null Schuss in der Sniper, fuck. Ja, passt. Brauch ich. Brauchst du Sniper-Mun? Hier, warte. Ja, ich brauch Sniper-Mun. Bin da. High Ground. Die haben mich auch richtig. Oh, beim anderen. Der fliegt weg, einer. 37. Oh, lecker, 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 lecker. Oh. 38, der ist weiß. Einer noch. Nochmal weiß. Alter, hier gibt ja einer anders den Damage. Alter, jetzt schießen sie von der Seite. So. Habt ihr sie, oder wie? Wo haben sie? Ich hab nur einen geholt. Die schießen uns oben, oben, Phil, oben, oben. Ich schieß eigentlich nicht oben. Wo haben die Pisser? Haben die unten, oder was? Oh, bei mir, bei mir. Ja, die Mini seid ihr aber da. Ich weiß nicht, wo er ist. Jetzt kommen wir noch. Hier ist einer. Der ist weiß da unten. Einer down. Beide. Nice. Ja, wir haben einen anderen Gegner da. Ja, ja. Wo ist jetzt das doch? Hilfe, na, fuck. Flieg weg. So bau doch keine Falle nicht. Der ist so weak. Phil, vor mir, vor mir, der ist nicht weak. Boah, einer da, komm. Jawohl, ich hab ihn trapped, Alter. Nice vom Mais. Nice vom Mais, würd ich sagen. Nice. Nice vom Mais hab ich den trapped. Geh mal weg. Hey, jetzt Zone kommt mei vor der Sau. Ich bin in der Zone. Hat's ja noch immer da hinten, oder was? Ja, Jump Pad. Oh, bei mir ist immer noch einer. Alter, er wirft mal Granaten auf, oder? Ja. Ja. Trample, trample, trample. Boah. Brauch Hilfe. Ist einer bei dir. Oh, was? Der hat irgendwo Granaten geworfen. Scheiße. Oh nee. Kann mich vielleicht einer kurz holen? Oh, Mann. Moment. Bin so. Die haben alle Victor unten. Ja, Andi, wenn du zu mir kommst, ich hab zwei Medikits und sechs Minis. Hops. Nice. Kannst du mich reviven? Ich bin neben dir. Ja, ich bin schon da. Andi, wenn du zu mir kommst. Ich bin da, ich bin schon da. Ich hab Medikits. Alter, da schießt noch mal einer. Hallo. Okay. Ich komm. Bleib stehen, bleib stehen. Ich komm, Phil, wo bist du? Hier unten. Hey, nicht. Ah, scheiße. Jetzt gehen wir her, oder? Brauchst du Mini? Sonst wieder abgebrochen, gut, sie fix. Keine Mats mehr. Du darfst nicht ins Inventar gehen. Ich drop dir welche. Ja, ich weiß schon. Ich weiß schon. Alles easy, oder? Weil ich alles tot bin irgendwie. Nein, das ist nicht der Stream. Brauchst du Mini? Nur wegen. Ja, ich brauch schon Minis. Ich hab bloß einen. Oh, Ehre. Die Rockets? Brauchst du? Da ist nochmal so ein Ei. Hat jemand Verbände? Ja, ich hab Verbände. Ja, Vordersack oder was? Nee, aber das ist jetzt hier. Nehmen wir eigentlich. Haben wir eine Legi? Ah, ich hab eins. Pass auf. Ich hab's nicht da hinten, die geholt. Vor mir, vor mir auch noch. Ich muss das Legi aufbauen. Ich brauch's keine Mats, ey. Nee, ich komme nicht. Ich hab nicht so viel an. Ah, scheiße, falsch, aber das brauchen wir auch noch. Ja, unter mir. Hast du irgendwelche Mats, Mann? Ja, nicht am Teufel, ja. So, okay, Alter. Kann da ein bisschen Holz geben. Ja, passt. Wir haben ja was zum Bauen. Ehre. Wo sind jetzt die Bäckerburschen? Haben die schon wieder abgehauen, die anderen, oder was? Fightet ihr gerade? Nein, nein, nein. Da hinten, da hinten. Seid ihr da hinten, oder was? Na. Gehen wir in Zone, Leute. Wir haben ja eh in der Zone da. Hey, wo jetzt da hinten schnell? Jetzt sind Ich bleib in der Zone. Vielleicht kann ich snipern. Dieser wieder ist was da. Bei mir kommt noch einer. Zwei. Die fliegen alle zu mir her, Leute. Ich geh gleich zu dir. Einer ist low. Wow, 130. Kommt sie her, oder was? Ist down. Sind doch bei mir gelandet irgendwo, oder? Ich hab drei Lagerfeuer. Wo sind denn die hin? Einer noch, ein letzter. Ein letzter. Es ist nur noch einer. Ich weiß ja nicht, wo er ist. Hinten. Ah, Skybase, ja. Wo? Ah, da bleibt er. Er fliegt nur noch, aber der wart, den hol ich jetzt in die Luft. Oh, Alter. Nice. Double Headshot in der Luft, Alter. Ja. Ja, nicht. Und nicht ganz. Zwei Kills hintereinander. Sieben Kills. Nice. Nur fünf. Alter. Wann hab ich denn sieben Kills gemacht, oder? Noch mehr. GG. GG oder was? GG, oder? GG. Ja, ich werd jetzt en Break machen.